Eigentlich niemand daheim sein, hä? Huh? It's a thief! Call the Grüß police! dich, Frau Miller. Ja, was, ich hab grad gemeint, ihr seid nicht daheim. Du, das Bild. Ui, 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 ui. Soll ich das irgendwie aus dem Fenster rausbringen, hä? Komm. Ja, etwas Grösseres hätte ich auch nicht können mitnehmen. Gott, verdammt, ist das gross. Hoffentlich ist es ja auch ein bisschen etwas wert. Das wäre jetzt noch scheisse, wenn ich nicht die Karre bringen, weil ich jetzt kleine Karre habe. Das ist ja riesig. Yes. Salut, Ramo. Alles klar. Salut, Timmy. Ja, aber du hast mich doch verarschen. Du sicher ein huere Abzocker, Mann. Ein Riesenbild für 11 Stutz, du bist doch ein Arschloch.